Hallo, mein Name ist Thomas Kuttner und heute zeige ich Ihnen die Herleitung der Seilreibungsgleichung. Wir haben hier eine Rolle, um die mit dem Winkel Phi ein Seil herumgeschlungen ist. Ich möchte mit Ihnen nun den Zusammenhang zwischen der Seilkraft Fs1 am linken Ende und Fs2 am rechten Ende herleiten. Dazu schneiden wir uns ein kleines Stückchen Seil heraus mit der Länge ds. Dieses Seilstückchen ist auf der rechten Seite hier angetragen und für den Umschlingungswinkel der Länge ds haben wir jetzt hier einen Wert d Phi, der also ein kleines Stückchen Winkel von dem gesamten Seil repräsentieren soll. Auf der linken Seite haben wir jetzt hier senkrecht vom Seil weg einen Kraftbeitrag und das ist F S, und auf der rechten Seite haben wir dann ebenfalls aus Gleichgewichtsgründen F S und den differenziellen Zuwachs D F S angetragen. Zu den Winkeln haben wir jetzt hier einmal D Phi halbe und hier auf der anderen Seite ebenfalls D Phi halbe. Das Seil übt auf die Unterlage, auf die Rolle jetzt hier eine Normalkraft aus. Das ist also die Kraft für das differenzielle Element dFn, also als Normalkraft wirkt hier die Reaktionskraft und die Reibungskraft, die wir hier haben, das ist also nach dem Coulombschen Gesetz μ 0 mal dFn, weil es sich um eine Haftreibung handelt. Nun stellen wir die Gleichgewichtsbeziehungen auf, einmal in der horizontalen und einmal in der vertikalen. In der horizontalen haben wir jetzt hier minus μ 0 dFn, das ist die Reibkraft. Dann haben wir jetzt hier an der linken Seite Fs mal Cosinus d Phi halbe und auf der rechten Seite haben wir dann plus Fs plus dFs mal Cosinus d Phi halbe. Weitere Kraftbeiträge in der horizontalen haben wir nicht, also ergibt die Kräftebilanz gleich 0. In der vertikalen haben wir jetzt hier dFn minus Fs Sinus d Phi halbe minus Fs plus dFs mal Sinus d Phi halbe und ebenfalls gleich 0. Jetzt haben wir die Gleichgewichtsbeziehungen formuliert und das Neue daran ist, dass wir jetzt hier einerseits mit Winkeln d Phi arbeiten, die differenziell klein sind, und andererseits mit Kraftbeiträgen arbeiten, die ebenfalls differenziell klein sind. Nur beides führt uns zur Lösung, wie wir jetzt gleich auch sehen werden. Im nächsten Schritt lassen wir jetzt die Werte für d Phi halbe jeweils gegen 0 gehen. Schauen uns also ein unendlich dünnes Stückchen Seil an. Und wir bekommen jetzt heraus, einerseits für den Winkel Cosinus d Phi halbe wird der in der Nähe von 0 rund 1
und der Winkel Sinus d Phi halbe wird der Winkel selbst. Sie wissen, dass man für kleine Winkel den Sinus durch den Winkel selbst in Bogenmaß ersetzen kann. Jetzt setzen wir beide Beziehungen in die horizontale und vertikale Gleichgewichtsbeziehung ein. Wir erhalten für die horizontale Gleichgewichtsbeziehung μ0 mal dfn minus fs plus fs plus dfs gleich 0. Hier sind also die Cosinus d Phi alle 1 geworden. Für die vertikale Gleichgewichtsbeziehung setze ich das ebenfalls ein. Ich erhalte dfn minus fs d Phi halbe. Und jetzt löse ich gleich die Klammer auf mit fs d Phi halbe minus dfs d Phi halbe gleich 0. Jetzt schauen wir uns die Gleichungen an und erhalten sofort, dass wir jetzt hier minus fs und plus fs miteinander sich aufheben. Hier haben wir ein halbes d Phi, hier haben wir auch ein halbes d Phi. Das ergibt jetzt in der Summe dfn minus fs mal d Phi. Und hier bei diesem letzten Term handelt es sich um zwei sehr kleine Beiträge, die man jeweils auch vernachlässigen kann. Das geht also weg. Und dann erhalten wir jetzt hier eine Gleichung gleich 0. Ist ja schon mal wesentlich einfacher geworden. Und nun können wir diese Gleichung umstellen. Die obere als dfs gleich μ0 mal dfn und die untere Gleichung wäre dann dfn ist gleich fs d Phi. Im letzten Schritt setzen wir die Gleichungen ineinander ein und erhalten also dfs ist gleich μ0 fs d Phi. Diese Differentialgleichung kann man durch Trennung der Veränderlichen lösen. Wir formen diese Gleichung um und erhalten dfs durch fs gleich μ0 mal d Phi. Und damit wird klar, warum das Trennung der Veränderlichen heißt. Ich habe also auf der linken Seite alles, was mit fs zu tun hat, und auf der rechten Seite alles das, was mit d Phi zu tun hat. Nun integrieren wir das, indem wir einfach linke und rechte Seite integrieren. Und als Integrationsgrenze haben wir jetzt hier fs1 für die Kräfte am linken Ende des Seils bis zum rechten Ende, fs2, und das entspricht dem Winkel von 0 bis Phi. So, das sind mit der Annahme μ0 gleich konstant Standardintegrale. Ich kann also jetzt hier hinschreiben, die beiden Standardintegrale. Das wäre also einmal Integral dx durch x ist gleich lnx plus c und Integral dx ist gleich x plus c. Weil wir aber ein bestimmtes Integral haben
fällt uns die Integrationskonstante an der Stelle weg und wir können sofort aufschreiben, ln von der Seilkraft Fs in den Grenzen Fs1 bis Fs2 ist gleich μ0 mal Phi in den Grenzen von 0 bis Phi selber. Jetzt lösen wir das durch obere Integrationsgrenze minus untere Integrationsgrenze und erhalten ln Fs2 minus ln Fs1 ist gleich μ0 mal Phi minus 0, aber das schreibe ich jetzt mal hier nicht hin. Und somit erhalten wir im letzten Schritt durch Umformung, Sie wissen, dass man Minus von 2 Logarithmen als Quotient aufschreiben kann, Fs2 durch Fs1 ist gleich μ0 mal Phi. Und daraus bekommen wir sofort raus Fs2 durch Fs1 gleich e hoch μ0 mal Phi. Also e hoch als Umkehroperation zum Logarithmus. Und diese Lösung liefert letzten Endes den gesuchten Zusammenhang zwischen Fs2 und Fs1, wenn man den Winkel Phi immer in Bogenmaße einsetzt. Probieren Sie es aus, Sie werden sehen, es funktioniert.